Ich hoffe, ihr tut gut, alle. Andy Globe ist mein Name. Und ich habe gerade gedacht, warum nicht... Hallo, hallo. Schönen Tag noch. Gleich. Ich tue Sie da rein. Ja, sehr gerne. Einfach kurz Hallo sagen, wenn Sie mögen. Ich tue es mal auf meinem YouTube-Kanal posten. Ich habe gedacht, ich habe gedacht, ich habe gedacht. Ich höre ihn gerne. Thomas. Was soll ich sonst sagen? Ja, sehr gerne, danke. Ich tue gerne, unterstütze ich. Ich freue mich, dass er immer noch hier ist. Ja, danke schön. Und nicht irgendwie weiterzieht. Ich habe dich jetzt nach Sindelfingen gesehen. Ja, genau, genau, genau. Und dass er hier ist. Jawohl. Und das Schöne ist, er spielt bei mir auch, wo ich wohne. Vor der Tür. Ja, genau, genau, genau. Und das ist dann immer ganz angenehm, wenn man dann die Terrassentür auf hat. Okay. Dass ich ihn dann höre und schön... Ja, danke schön. Schöne Hintergrundmusik. Ja, danke schön. Schmeiß irgendwas rein. Danke schön. Vielen Dank dafür. Danke. Schön, dass es Ihnen gefällt. Tschüss. Tschüss. Und ich dachte, warum nicht ein kurzer Bild von diesem schönen Tag. Es ist unglaublich heute. Und ich dachte, ich mache ein kleines Statement zu Gott und seine Creation. Sie sehen diese schönen Bäume? Everywhere sehe ich diese schönen sky. Ich weiß nicht, vielleicht die Leute nicht wollen. Sie sehen die schönen Berg, ich sehe die schönen Berg in meinem Haus. Böbeling. Sie sehen meine kleine Karriere. Es ist ein sehr guter Freund. In Berlin. In Böbeling. In Zinnelfing. Everywhere. Just enjoy the market where I play the guitar. They allow me to play here. It's a great spot to play here. It's a great spot to play here. Thanks for the people that are able and appreciate to play here. So just enjoy this beautiful day. It's 15th of October 2021. I think. Thanks to God for this beautiful life. For this beautiful creation. Hallo, hallo, hallo. Just a statement for this amazing, beautiful day. We are alive. Don't waste it. Make something out of your dreams. Make something out of your visions. Let no one talk you out of that. Stay brave. Do your thing. Have a great day. Andy Globe. Bye bye.